Pass auf, bevor's weitergeht, werd ich erst mal do schauen. In den Upgrade-Laden. Und da schauen wir beim Motor vorbei. Brauch mehr Leistung. Putze und Politur. Ja, besser, oder? Nehmen wir das. Wird schon gelungen, oder? Ich mein, übertreiben möcht ich's aa nicht. Der Sunday Jam Racing Cup. Ja, machen wir den. Mit fünf Rennen. Heute haben wir so, da ist einiges angesagt. Hoppala, weiter doch. Ja, sie wieder. Immer die gleiche. Scheiße, die Kurven. Ja, Fräulein Teller. Noch Erster, gell? So, jetzt bin ich dran. Guck einmal. Oh, da der Brückenpfeiler. Ja, ich merk schon, sie kämpfen, gell? Wie die Wahnsinnigen. Hindurch. Scheiße. Bissel zu früh abgebogen. Nach der ersten Runde erst mal Vierter. Ja, da geht noch was. Auf jeden Fall, oder? Ja, so nicht. Ja, so mehr. Die blöde Kisten. Sind wir Fünfter. Ja, und Martinez, klopf dich. Ja, jetzt aber, muss ich wissen. Oh, war knapp. War knapp, aber ich bin rundum gekommen. So, das war Martinez. Ja, und jeder, der schlenkert ein bissel. Der Schlenkermeister. Scheiße. Ich glaub, ich war zu viel des Guten, oder? Mit der Handbrems. Jetzt sind wir wieder Fünfter. Scheiße. Ja, ich sag's eh, gell? Zweite Level. Da geht's dann rund. Ja, wer denn der Rudi da? Katie Jackson. Also, wann ist denn die so schnell? Ja gut, der Melkov ist out. Scheiße. Ja gut, jetzt reicht mit durch. Sechster. Jawohl, dem war's gut. Jetzt muss ich grad ein paar Plätze gut machen. Ich mein, fünfter Platz. Es gibt magere Ausbeute. Vierter. Der Benton und der Walker. Der Benton nimmer. Das könnte der zweite Platz sein. Ja gut, is er. Ja, der Walker hat gleich mit 10 Punkte mitgenommen. Aber noch is offen, gell? Und jetzt sind wir zum ersten Mal auf dem Flugzeugfriedhof unterwegs. Und ich glaub, der hat's ganz in sich, gell? Der Carter, fahr weg da. Ja, wieder die Jackson. Die blöde Kuh. Also auch da durch. Oh. Was bin ich? Siebter. Bin blöd geworden. Vollgas. Jawohl. Mit Gewalt an die Spitze. Oh, der Walker, ha? Scheiße. Ich glaub, den mag ich's wissen, ha? Pass auf, dem bleib ich unten. Dritter, sind wir schon mit Dritter. Zweiter Platz. Und der Walker wieder Erster. Der wahnsinnig geworden. Okay, bumm, dritte Runden. Ein Kopf-an-Kopf-Rennen, ha? Wobei, Martinez kommt auch noch. Ja, da rennt welche weg. Ja, es könnte sein, dass der Walker seinen zweiten Sieg macht. Wobei, bin ich da. Und? Jawohl. Ein knapper erster Platz. Also das heißt, Erster mit den Punkten. City Central 2. Ja, da waren wir schon mal. Ja, da scheppert's schon wieder. Mir wurscht, misch ich mich nicht ein. Der Herr Doktor Benton. Und da vorne ist wieder der Wagen. Oida. 202. Schneller geht das Ding nicht, oder wie? Ja gut, zur Not kann ich nochmal nochlegen, gell? Bissel upgraden. Scheiße, wo ist jetzt? Da sind wir grad ein bisschen hängen geblieben. Ja, da ist er wieder. Der Trottel. Ja, Walker, war nix für dich. Wir befinden uns in der letzten Runde. Martin ist Erster. Im Moment noch. Aber gleich nimmer. Ja, ich schätz mal, das hab ich gewonnen. Die fahren nämlich alle rechts um mich. Und rechts dauert ein bisschen länger. Ja gut, das war's. Gibt wieder mal 10 weitere Punkte. Und dann haben wir jetzt 28. Der Walker 22. Die Timberlands. Aber den Pokal hab ich noch nicht in der Tasche, gell? Ja gut, die verschrotten sich gegenseitig. Das soll mir recht sein. Links herum, das ist kürzer. Kopf einziehen. Dann ist die Rübe fort. Ja, so eine Sally Taylor. Ich meine, ich kann bald ein Abrissunternehmen aufmachen. Ja, grüß dich. Scheiße. Natürlich bleib ich hängen. Runde 3. War die schnellste. Da ist er wieder. Ein Benton. Ja, die Taylor, gell? Die strebt den ersten Platz an. Aber noch bin ich da. Schnellste Runde. Ja, das war's. Ich bin verunglückt. Letzte Kurve. Der Sieg. Ja, ich tät mal sagen, der Pokal gehört mir, oder? Das kann er nimmer einholen. Ja, Walker, schleich di. Deine Zeiten sind vorbei. Zumindest in dem Pokal. Wie schaut denn aus? Dritter. Ja, so, ja. Typisch Spenden, gell? Okay, Leute, zweite Runde. Oh, unser Mino. Ja, ich seh's schon. Ich fahr wieder wie ein Besoffener. Und jetzt sind wir erst einmal Fünfter. Das kann ich noch ändern. Wobei mir das wurscht ist, gell? Der Pokal geht mir schon. Einer hinter mir. Ja, der Ray Carter. Ein seltener Konkurrent. Dritter Platz, dritte Runden. Oh, das war der Carter. Ja, der Mister Benton. Scheiße. Etwas übersteuert. Ja, der Benton vorn weg. Am zweiten Platz Martinez. Also, letzte Runden. Geht um die Wurst. Jawohl. Ein Führungswechsel. Ja, sie kommt nochmal. Der gelangt der zweite Platz nicht. Scheiße, du blöde Kuh. Muss das sein, oder was? Ja, das war der Benton. Die unverschämte Sau. Ja, habt ihr's jetzt. Scheiße. Mein Gott. Sechster. Ja gut. Scheißegal. Den Pokal hab ich trotzdem gewunnen, seht das. Mit 41 Punkten. Also das Event, die fahren wir auch noch. Figure of Eight 2. Bei vier Runden. Lauf und Sprung. Wobei da, glaub ich, mehr Runden idealer wären, oder? Gleich mit 10 Runden fast. Und ich mach die Sache interessanter. Okay, fix. Ja. Hat mich ein bissel zertätscht. Mein Gott, schau mich an. Hat sich doch eingedruckt. Also, bin ich blöd, ha? Vierter. Wobei, das Podium war drin. Vielleicht aber auch nicht. Was machst du da, ha? Katie, schleich dich. Okay, Buam, Round 4. Oh. Ja, eindeutig abgeschossen. Allerdings nicht zu meinen Gunsten. Ja, da ist er schon wieder. Alter. Ja, über den Dreiwurm. Ja, da seht ihr Platz.